2 weeks. Yojrimabq. Yob dik tb'a'n xtob. Servus, hallo, habe die Ehre und herzlich willkommen, meine sehr verehrten Damen und Herren, zu einer knackfrischen Ausgabe Die Bierblödel. Heit, auf mehrfachen Wunsch, vorbitten vom Herrn Birger, mein Bruder einmal vor der Kamera. Habe die Ehre. Und Lisa, die kennt's auch mittlerweile schon. Ja. Schau nicht mich an, schau in die Kamera. Alter, wenn du mit mir redest, dann schau ich in die Kamera. Ja. Ich hab heit einmal eingekauft und heit gibt's eine Spezial-Weizenfolge, weil die zwei da unten, die sind absolute Weizenfanatiker. Und jetzt probieren wir das einfach mal aus, lassen wir's mal krachen. Freut's euch schon? Ja, voll. Ist super, wenn man so Videos an einem Sonntag macht. Numero uno, schöne Grüße. Viel Spaß. Ja, danke. Also schöne Farbe diesmal. Also, wunderschön, ja. Die Hefe schön aufgeschüttelt. Also ihr macht es wie in der Folge letztes Mal, einfach, ihr gebt beide eine Bewertung an zwischen 1 und 10 möglichen Punkten. 10 ist das Beste, 1 ist das Schlechteste. Ihr könnt auch irgendwas dazu sagen, ist lasch, ist gut, ist prickelnd. Prickelnd, ja. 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 Trinkt man nicht alles aus. Das kenn ich auf jeden Fall. Ich glaub, das hab ich schon mal getrunken. Nicht nur, glaub ich. Also, eure Bewertungen? Ist schon eigentlich, so 7 ist schon, glaub ich. Ja, da der geben, 7. Franziskaner Weißbier. Ich hab doch noch nicht getrunken. 7 Punkte dafür. Gut. Mit der Nummer 2. Jetzt sind wir ein bisschen höher unterwegs. Allerdings. Ja, ziemlich viel Schaum. Ja. Lass mal rein. Ja, jetzt nicht laut. Hm? Wo? Hä? Trink mal. Ja, genau. Trink mal Schaum. Ja, möchtest du was sagen dazu? Das ist lascher wie das andere. Ja. Nicht so prickelnd, das ist eine. Schauen wir mal. Das ist, wie soll man sagen, stiller. Ja. Ja. Ist nicht so viel Kohlensäure drin. Ja. Bewertung? Warte, lass mal nochmal trinken. Also, eure Bewertung? Ich darf ja 8 geben. 5,5. 6. 6 von dir, 8 von dir. Fuchsberger Weizen. 6. Hast nicht damit gerechnet, gell? Nein, hab ich noch nie getrunken. Nur das erste Mal. Mit der Nummer 3, einen wunderschönen Kandidaten. Wieder so ein schönes Dress, gell? Fang mal an. Warum? Du, Schaum. Okay, ja. Was machst du? Bitte? Nein, ich hab den Schaum erwischt. Den Schaum in der Nase gehabt, das ist nicht so geil. Also, ihr merkt schon, die Herren jetzt so erfahren in Sachen Moderieren. Warum? Wir müssen erst einmal die Geschmacksexplosion wirken lassen. Dann sag mal. Zum Beispiel sag ich jetzt, dass das jetzt wieder ganz anders schmeckt. Und wie schmeckt das? Milder. Sehr, sehr mild, ja. Ja. Also, das ist nicht so mein Fall, ich bin eher so Fan von würzigen Sachen. Prickelt ein bisschen mehr, aber dafür ist vom Geschmack her ein bisschen lascher, hätte ich gesagt. Bewertung? Ich gebe eine 6. Ja, hätte ich auch gesagt. 5,5. Spezialkandidat. Wir haben von Weizen geredet, gell? Alkoholfrei. Ja gut, aber wenn man weiß, dass es ein alkoholfreies ist, dann ist die Bewertung wieder, nein, dann ist die Bewertung ganz anders, weil alkoholfrei ist immer milder im Geschmack. Ah, ja. Ja. Alkoholfreies trinkt man ja nicht. Nächster Kandidat. Ein wunderschönes Weizen. Schaut halt aus, gell? Kirchenglocken hört man mal wieder. Schaut anders aus. Fang an. Ach so, wieder. Naja, der Schaum. Ja, dann such drauf. Muss ich nochmal trinken. Übrigens auch da übrigens Kabel. Mit dem Glasl da hab ich immer meine Pflanzen bewässern in meinem Zimmer. Ah ja. Also? Wollen wir nochmal probieren? Wollen wir gleich haben. Das is nur e bissl. Nu? Weißt schon, gell? Weißt schon, gell? Ja. Ja, das is e bissl Stille noch net ganz so prickelnd, weil das, was wir grad schon gehabt haben. Punkte? Boah, schwierig, gell? Ich geb 6. Ja, 6. 6 Punkte. Schmeckt's? Das passt. Oh, okay. Das Bauriedl aus Estland. Ja, schön. Kalt schmeckt's anders. Kalt schmeckt alles gleich. Ja, schmeckt genau. Normalerweise meiner noch Banane. Was is mit dir los, Alter? In Essling sagen sie dazu Bananenweizen. Wir haben schon mal ein richtiges Bananenweizen gehabt. Mir hat's nicht geschmeckt. Dem Reis? Dem Reis hat's geschmeckt. Also 6 Punkte fürs Bauriedl aus Essling. Haben wir wieder so ein schönes Getränk. Jawohl, ich kann da schon fast eine Bedienung machen. Das hat eine schöne Farbe. Da sieht man noch, das Hefe, weil es leicht durchsickert. Ja. Ja, ja. So viel Hefe drin. Halt's Maul. Naja, trink mal Schaum weg. Soll ich mal Schaum trinken? Ich will keinen Schaum an der Nase haben. Das macht nichts. Das prickelt schneller. Nimm mal einen Zug. Ich merk schon, der saugt aber die Kreiselpumpen. Nein. So, ich schau mal drum. Da ist so ein leichter, ist auf jeden Fall würzig, rauchiger, würziger Geschmack im Abgang. Das merkt man. Doch. Das merkt man. Das ist gut, oder? Ja. Ist gut, ja. Und so, sagt eure Bewertung? Das was gemacht, wa? Ja, was nehmen wir da? 8,5. 8,5? Das stimmt eigentlich gar nicht. 8. Ist gut, ja. 8 ist 8,5. 8. 8, beide. Da ist Hefe drin. Kuchen backen. Und hat geschmeckt. Sehr gut. Ja. Sehr schön. Dann kommen wir schon zu unserem letzten Kandidaten. Nein. Nein. Doch. Ein Degustationspokal. Ist das jetzt so, das Beste kommt zum Schluss, oder? Nein, wir haben komplett durcheinander. Lasst es euch schmecken. Das prickelt nicht so schnell. Sieht man gleich. Schon die Hosen anziehen. Schauen wir mal, was noch ein bisschen. Ja, ist eigentlich auch nicht schlecht. Mir schmeckt das nicht so. Nicht? Es ist ein wenig, ja, ein wenig bitter noch wie die anderen. Find ich. Das ist so staad, das Video. Das ist so staad. Das wird ein schweigendes Video. Ja, nicht immer so auftratze von dir, Mann. Ja, das glaub ich, kenn ich. Punkte, die Wertungen. 7. 7? Nein, ich geb, ich weiß nicht. Ich glaub, das ist die. Nein, ich geb 6. Ah ja. Oettinger. Oettinger Weißbier. 7 und 6 Punkte. Und das sagt uns wieder, wir sollen sie mal nicht täuschen lassen. Weil ich muss das Zeug halt erscht mal probieren, dass ich weiß, wie es schmeckt. Das habt ihr jetzt grad auch festgestellt. Ich muss jetzt nochmal probieren. Ja, jetzt, was du es kennst, schmeckt's dann nimmer, oder? Nein, aber ja, Weizen ist halt insgesamt geil eigentlich. Weizen ist was anderes wie Holz. Ja. Ja. Das ist so. Jetzt dreien wir das Ganze da mal um, dass ich auch was sehe. Also, schöner Bauch. Das, ja, wurscht, der rechte. Also das mit dem Weizen war jetzt unsere Special-Folge von die Bierblödel. Weizen Edition. Wir haben jetzt einmal ein wenig was durchprobiert. Wir haben ja ewig viel Vorschläge von euch gekriegt, die wir noch umsetzen werden. Wenn ihr jetzt auch wieder Vorschläge habt, schreibt es gerne in die Kommentare, was wir für Bier probieren wollen. Ihr könnt es uns selbstverständlich auch zuschicken. Da unten in der Informationsbox findet ihr unser Postwackel. Über Bier zu Sendungen, das war natürlich der Wahnsinn, oder, Reis? Oh ja, das war. Aber nicht kistelweise. Macht's das mal, macht's das mal. Und wir sehen uns beim nächsten Mal, wenn's wieder heißt Bayerisch für Anfänger, die Bierblödel oder irgendwas anderes auf dem Kanal. Ihr schaut vorbei. Auf Instagram, Snapchat, Facebook. Weil ihr schaut auch vorbei. Wer noch nicht gevotet hat, votet für die Lisa für das Amt der bayerischen Bierkönigin. Jawohl. Auf www.bayerischesbier.de. Votet da. Das hört sich fast an, als hättest du schon ein paar Mal gesagt. Ja. Das war's mit dieser Folge, die Bierblödel. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Habet die Ehre, Servus und seid freundlich. Und bei mir schaut's bitte nicht vorbei. Ja. Servus. Willst du auch noch Servus sagen? Was? Servus. Servus.